Ich kann nicht gegen meine Natur. Moment, ich möchte dir nur noch... Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Ich will nur sagen, das was du mir jetzt antust, das muss ich dir ja auch gleich antun. Also egal was du jetzt machst, ich mach das gleiche bei dir. Zeig mal deinen Zahn. Du hättest mir auch einfach nur ein Bonbon geben können. Und was machst du? Du malst mir einen schwarzen Zahn. Okay, komm her. Oh, das ist so schön. Ganz ehrlich, die Leute denken, sie gucken RTL 2. Hallo, wir sind's. Joko, klar.